Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Havelland von Theodor Fontane. Gelesen von Felix für LibriVox.org. Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Havelland. Ein Birnbaum in seinem Garten stand, und kam die goldene Herbsteszeit, und die Birnen leuchteten weit und breit. Da stopfte, wenn's Mittag vom Turme scholl, der von Ribbeck sich beide Taschen voll. Und kam in Pantinen ein Junge daher, so rief er: Junge, wist'n Bär? Und kam ein Mädel, so rief er: Lüt Dirn, komm an Röver, ich hab ne Birn. So ging es viele Jahre, bis Lobesam, der von Ribbeck auf Ribbeck zu sterben kam. Er fühlte sein Ende, es war Herbsteszeit, wieder lachten die Birnen weit und breit. Da sagte von Ribbeck: Ich scheide nun ab, legt mir eine Birne mit ins Grab. Und drei Tage drauf aus dem Doppeldachhaus trugen von Ribbeck sie hinaus. Alle Bauern und Bütner mit Feiergesicht sangen: Jesus, meine Zuversicht. Und die Kinder klagten, das Herz ist schwer: He is dod nu, wer gift uns nun ne Bär? So klagten die Kinder, das war nicht recht. Ach, sie kannten den alten Ribbeck schlecht. Der neue freilich, der knausert und spart, hält Park und Birnbaum strenge verwahrt. Aber der alte, vorahnend schon und voll Misstrauen gegen den eigenen Sohn, der wusste genau, was er damals tat, als um eine Birn ins Grab er bat. Und im dritten Jahr aus dem stillen Haus ein Birnbaumsprössling sproßt heraus. Und die Jahre gingen wohl auf und ab. Längst wölbt sich ein Birnbaum über dem Grab, und in der goldenen Herbsteszeit leuchtet's wieder weit und breit. Und kommt ein Jung übern Kirchhof her, so flüstert's im Baume: Wisst denn Bär? Und kommt ein Mädel, so flüstert's: Lüt Dirn, komm an Röver, ich geb dich ne Birn. So spendet Segen noch immer die Hand des von Ribbeck auf Ribbeck im Havelland.